ich bin Liedermacher. Ich habe die Lieder schon gemacht. Ich habe praktisch vorgearbeitet. Jetzt wird nur noch abgespult. Und das erste Lied, was ich euch spiele, das bringt uns in den Weltraum. Auf unserem Raumschiff sieht es scheiße aus. Wir haben's nicht im Griff, wir wollen alle nur hier raus. Alles fliegt hier rum und alles ist verschmutzt. Es ist traurig im All, wenn keiner putzt. Leutnant Flanagan braucht morgens ewig im Hygienebereich. Und wenn ich nach ihm reingehe, vergeht es mir gleich. Der Vakuumsog ist mit Flanagans Haaren verstopft. Am Urinablassschlauch hat er daneben getropft. Und er hat den Ultraschallrasierer nicht wieder in den Spind geräumt. Leutnant Flanagan ist immer durch den Wind und verträumt. Und Captain Meyer trinkt immer Kaffee und räumt den Becher nie weg. Und in der Bordküche überall nur leere Tetrapacks und Dreck. Und im Maschinenraum hinter dem Antriebsmodul, da läuft irgendwas aus, das riecht auch nicht so cool. Und im Cockpit schweben in der Luft die schwerelosen leeren Chipstüten und ausgetrunkenen Weltraumbierdosen. Weltraumbierdosen. Auf unserem Raumschiff sieht es scheiße aus. Wir haben's nicht im Griff, wir wollen alle nur hier raus. Alles fliegt hier rum und alles ist verschmutzt. Es ist traurig im All, wenn keiner putzt. Es ist so traurig im All, wenn keiner putzt. Malheur beim Friseur. Malheur beim Friseur, Malheur beim Friseur, Malheur beim Friseur. Yo, check it out, Malheur beim Friseur, Malheur beim Friseur, Malheur beim Friseur, Malheur beim Friseur. Ich lebe in der Stadt und ich wohne im Ghetto. Ich kaufe immer ein bei Lidl und Netto. Ich sitze in der Kneipe und fühle mich wohl. Meine Straße, mein Block, mein Ruhepol. Nur neulich, da hab ich in den Spiegel geschaut und vor meinem Anblick hat es mir gegraut. Meine Looks gehören zwar schon zu den Guten, aber die Frisur war nicht mehr zu zumuten. Ich also los, geh zum Haare schneiden. Mein Friseur konnte ich schon immer gut leiden. Er macht mir einen Tee und fragt mich, wie der Tag war. Ich bin ihm für so ein Gespräch immer dankbar. Doch als er dann so bei der Arbeit war, mein Friseur, passierte auf einmal ein großes Malheur. Ein Mann kommt rein mit einer Knarre in der Hand und legt an. Mein Friseur steht panisch an der Wand. Dann fallen drei Schüsse, mein Friseur geht zu Boden. Ich sitze im Sessel und mach mir in die Hosen. Vielleicht war das irgendeine Mafia-Sache. Mein Friseur liegt inmitten einer Blutlache. Am Ende kommt die Polizei und bringt mich weg. Ich bin jenseits von Gut und Böse vor Schreck. Dass ich überlebt hab, war Glück, doch denk mir nur, ich kann so hier nicht weg, weil nur halbe Frisur. Das Lied heißt Der Junge, der Hamster und das Meer. Unten am Strand, um meinen Hamster zu baden. Ich war mit ihm im Wasser, zwar nur bis zu den Waden, doch ich hab nicht aufgepasst. Da kam die Welle und hat ihn erfasst. Sie hat ihn mitgenommen ins tiefe Blau, ist er mir davon geschwommen. Scheiße, oh nein, jetzt ist der Hamster weg. Das gibt Ärger daheim, was für ein Schreck. Den Hamster hat jetzt die See. Das mit dem Baden im Meer war keine gute Idee. Es hat ihn mitgerissen. Ich hätte es wissen müssen. Na,
Seitdem habe ich mich schon oft ans Meer gesetzt. Hey Hamster, denk ich mir, irgendwo da draußen bist du jetzt. Du schwebst im blauen Raum. Du lebst den blauen Traum. Hab so an dir gehangen. Du bist fort von hier gegangen. Na, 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 na. Ihr Ingolstadt, ihr seid im Haus. Okay, jetzt die Moral. Liebe Jungs, ihr wisst, das mit den Mädels ist nicht leicht. Dieses Lied hier zeigt euch, wie man sie doch erreicht. Es steht schon in der Bibel drin und es gilt auch hier. Wenn sie nicht zum Date kommt, dann kommt das Date zu ihr. Die moderne Welt wird doch mehr und mehr mobil. Man muss sich viel bewegen, wenn man viel bewegen will. Das ist nun mal der Trend und bei genauerer Überlegung ist so konsequent, auch so ein Date braucht Bewegung. Also lässt die Frau dich abblitzen und tut sie dir fehlen. Tu nicht traurig rumsitzen, ich kann dir nur empfehlen. Zieh nicht so eine Fresse, brauchst nicht auszurasten. Briefmarke und Adresse und die Sache ist im Kasten. Eisbecher, Eisbecher mit der Post. Eisbecher, Eisbecher mit der Post. Die Himmel voll heiß, das Eis voll Frost. Ich pack den ganzen Scheiß und schmeiß ihn in die Post. Eisbecher, Eisbecher mit der Post. Eisbecher, Eisbecher mit der Post. Die Himmel voll heiß, das Eis voll Frost. Pack den ganzen Scheiß und schmeiß ihn in die Post.